So, willkommen zum nächsten Video. Geht mein Mikro? Ja. Wir haben heute ein iPhone 6s hier. Kontaktstecker bei Displaytausch beschädigt, Akku war nicht getrennt, Wärmeentwicklung, Pins beschädigt an Bord und Display. Ja, klar. Das kommt, wenn man selber das Ganze macht und nicht vorsichtig genug ist. Unter Mikroskop habe ich schon mal kurz geguckt. Wir haben definitiv, Moment, schauen, ob alles passt. So, wir haben definitiv hier einen defekten Konnektor, den wir tauschen müssen. Ich weiß nicht, ob ich einen da habe oder ob ich einen von einem anderen Board runternehmen muss. Hier schaut es noch okay aus, der schaut okay aus, Kamera schaut auch okay aus. Backlight-Filter, glaube ich, hat es auch nicht geschossen. Da müssen wir dann schauen, wo diese Wärmeentwicklung herkam. Vielleicht nur wirklich von da. Das Display kann man natürlich auch nicht mehr hernehmen, wenn wir uns das angucken. Also das ist auch komplett hier kaputt, gebrochen. Also da wird der Kunde ein neues brauchen. Die anderen wären okay. Aber das ist ja gerade für 3D-Touch. Ich weiß es gar nicht. Okay. Das heißt aber, wir müssen hier als allererstes mal diesen Konnektor rausbekommen. Dafür muss die ganze Apple-Grütze hier außenrum erstmal weg, damit wir schön an diesen Konnektor hinkommen. So. Eine andere Pinzette nehmen, mit der geht es ein bisschen besser. Hier werden wir dann natürlich auch schauen müssen, ob irgendwo mehr passiert ist bei den Bauteilen um diesen Stecker außenrum oder ob wir Glück haben und es ist wirklich nur der Stecker. Ich glaube es aber ehrlich gesagt nicht, dass es nur der Stecker ist. Das wäre nämlich zu einfach. So, kommen wir raus. Hier hängen ein paar so Lötbällchen drinnen, müssen wir dann mal gucken, wo die herkommen genau. Bei so einem Connector wäre es natürlich immer gut, wenn man mit Unterhitze arbeiten könnte, habe ich aber keine da im Moment. Habe mir eine neue bestellt, die müssen wir uns dann mal angucken, wenn die da ist, ob die gut ist. Aber wir haben eine gute Heißluftstation, von dem her geht es schon irgendwie. Man hängt die richtig böse drin, diese Grütze hier. Das Problem, wir müssen sie komplett wegmachen, da wir ansonsten, die zieht sich zusammen und durch diesen Klebeeffekt kann die Bauteile runterreißen. Also ich hatte das schon mal, da habe ich nicht so aufgepasst, muss ich gestehen. Hat es tatsächlich Bauteile runtergerissen. Deswegen machen wir die weg hier. Zumindest hier in der unmittelbaren Umgebung. Und wenn es mich jetzt noch lange ärgert hier. Die andere Pinzette nochmal probieren, die ein bisschen besser greifen kann. So. Schauen wir mal, ob das reicht. Achso, Lötstation sollten wir einschalten.
Ich denke zwar, dass uns hier die auch zusammenwurzeln wird, aber das gucken wir uns jetzt mal an. Wenn es nicht geht, dann machen wir sie halt noch weg, aber es ist ein relativ kleiner Connector. Also könnte man vielleicht Glück haben. Ja, er zieht schon zusammen hier. Also die werden wir dann ganz runter machen müssen. Dachte ich fast. Ich habe jetzt einen ziemlich kleinen Luftstrom. Der hat gar keine Lust, sich zu lösen hier. Die kleinen Pins kommen schon mal. Der große will noch nicht. Doch, da kommt er schon. Hier noch nicht. So, was ist los jetzt da oben? So, weg ist er. Schauen wir uns gleich noch hier diese Dinger an. Da reißen wir wenigstens auf. Dann können sie nichts anstellen. Okay. Gut. So, wir reinigen natürlich oben unseren Connector. Das ist zwingend nötig. Dann hauen wir das alte Lötzinn runter. Das wollen wir nämlich nicht haben. Vorsichtig, wenn ihr mit der Litze arbeitet, die wenn hängen bleibt, reißt ihr euch die Pads runter. So, oder da? Einmal kurz reinigen. Wir reinigen hier entweder mit Alkohol oder Aceton. So würde der schon wieder recht gut ausschauen. Jetzt muss das Ganze halt neu verzinnt werden.
So. Dafür nehme ich meine JVC-Lötstation her. Die macht es super. Wenn ihr sowas macht, immer viel Flussmittel hernehmen. Genau. Wieder reinigen. Und jetzt ist die Frage, ob wir so einen Konnektor da haben. Wie gesagt, ich fürchte fast nicht. Schauen wir mal, 6S LCD, 6er LCD, Batterie, 6er Frontkamera. Schauen wir mal, was wir da drinnen haben. SIM-Kartenleser, meine Güte, Batterie, Charging, Power, Backkamera. Okay, schaut schlecht aus. Dann muss ich mal wieder nachbestellen. Das heißt, wir müssen irgendwo von dem 6S-Board einen runterbekommen, der dann auch noch funktioniert. Wäre grundsätzlich eine coole Idee. Um das zu machen, müssen wir den halt vorsichtig ablöten. So, der Konnektor schaut ja gar nicht mal so schlecht aus. Den nehmen wir. Auch hier die Grütze weg. Hier können wir ein bisschen grober arbeiten, weil ein kaputtes Board. So, hier können wir dann auch mit ein bisschen mehr Hitze rangehen. Ein bisschen mehr Luftstrom meine ich. Also eigentlich können wir es auch lassen, weil es egal ist. Wir müssen ja jetzt gucken, dass wir den im Ganzen runterbekommen. Machen wir doch ein bisschen mehr. Dass der überall heiß wird, der Konnektor. Wenn ihr so einen Konnektor runterholt, dann müsst ihr aufpassen, dass euch der natürlich durch die Hitze nicht kaputt geht. Und da gibt es einen relativ einfachen Trick. Man muss warten, bis der komplett flüssig ist, bis er schwimmt. So lange leitet er die Hitze noch im Board ab und sobald ihr den anhebt, müsst ihr sofort eure Heißluftstation wegnehmen, weil ab da wird es dann gefährlich und dann schmelzt euch dieser Konnektor zusammen. Also wenn ihr das macht, dann wirklich schnell machen. Mal schauen, ob es beim ersten Mal klappt bei mir, sonst müssen wir noch ein anderes Board nehmen. Das ist immer so eine recht kritische Timing-Sache, aber im Normalfall sollte das schon klappen. So, am Schluss ziemlich schnell hin und her bewegen, dass alles flüssig ist. Seht schon, er wird langsam. Hinten will er wieder mal nicht. Jetzt ist er hinten auch. Und weg. Und er schaut relativ gut aus, würde ich sagen. Den können wir hernehmen. Der hat es wohl überlebt. Jupp, den können wir hier einlöten dann. Wieder Flussmittel drauf. Jetzt beim Einlöten mit Heißluft ist es immer kritisch, weil wir natürlich das Problem haben, dass er keine Verbindung hat. Das heißt, wenn wir den so einlöten, wie er jetzt ist, mit Heißluft, dann geht er ziemlich sicher kaputt.
Also werden wir erst einmal versuchen, den zu fixieren. Was relativ schwer ist, sage ich euch gleich, weil meine Lötkolben stehen rechts und meine Pinzette muss ich dann links halten. Dann die Position erwischen. Ist Horror. Aber okay. Hilft nichts, wir probieren es. Wir brauchen erstmal einen Anhaltspunkt, wo uns verbindet. So, jetzt können wir hier runterdrücken und dementsprechend kurz antackern nur, wirklich ganz kurz, dass halt diese Ground Pads erst einmal verbunden sind. Und wenn die verbunden sind, dann können wir weitermachen. Wie gesagt, leichter mit einer Vorheizplatte, aber nicht unmöglich ohne. So, komm schön her zu Papi. Eine Seite. Und die zweite Seite, wie gesagt, ich löte es eigentlich lieber fast so ein, mit dem Lötkolben. Ich habe hier eine 0,2er Spitze, mit der ich das jetzt gerade mache. Damit funktioniert das eigentlich echt recht einfach. Man muss nur den Konnektor ein bisschen runterdrücken, dass die Spitzen auch Verbindung haben und dann geht es auch. So, nochmal reinigen. Wenn ihr den jetzt noch schön haben wolltet, also gerade oder so, dann könnt ihr jetzt zum Beispiel nochmal mit der Heißluft drüber gehen. Wir haben ein bisschen was angekokelt mit der Heißluft, ist aber gar nicht schlimm. Der Konnektor funktioniert auf jeden Fall. Also wie gesagt, wenn ihr jetzt nochmal schön haben wollt, dass der gerade sitzt und alles, dann mit der Heißluft, könnt man eigentlich noch machen schnell, dass der eine Form einnimmt. Also an seinen Platz rutscht sozusagen. Wir haben jetzt bleihaltiges Lötzinn genommen, dadurch ist das Ganze etwas einfacher. Es erwärmt sich leichter, also hat einen früheren Schmelzpunkt. So, locker müsste das schon sein. Genau. So, jetzt müsste er auf seinem Platz sitzen, denke ich mal. Und jetzt können wir messen, ob wir Verbindung haben. Ups. Ich habe das Messgerät noch gar nicht eingeschalten. Stelle ich euch mal her. Mach jetzt an hier, USB, los. Jetzt. So. Da ist es schon. So. Gut, wir messen den durch. Wir gehen auf Durchgangsprüfung. Dann hören wir das, ob es passt oder nicht. Piepst. Und dann gehen wir Pin für Pin durch. Müsst ihr bei jedem Konnektor machen.
Und zwar an der Außenstelle hier messen. Also auf dem Pad messen. Und nicht. Seht ihr, der hat keinen Durchgang. Den machen wir gleich jetzt noch. Das war der dritte. Auch wenn es so ausschaut, als ob sie Durchgang haben, immer nachmessen. Ne, der will nicht. Da müssen wir noch mal ein bisschen nachlöten. So, ich denke, jetzt könnte man erwischt haben. Ja, jetzt passt er. Dann die andere Seite. Auch hier der dritte, keinen Bock. Achso, jetzt weiß ich nicht mehr warum. Ich glaube von oben der dritte. Die schauen alle gut aus. Perfekt. So, ich würde sagen, jetzt können wir dann mal nochmal schnell sauber machen und dann testen. Was überhaupt unser Bild, unser Display macht. Ob es dieser Konnektor war oder ob noch mehr kaputt ist. Wie gesagt, der Kunde hat geschrieben, dass er eine Wärmeentwicklung hatte. Man kann natürlich jetzt von diesem Konnektor kommen, keine Frage. So. Dann nehmen wir unser 6S Display und Ladebuchse, wo ich weiß, dass es funktioniert. Unser Labornetzteil. So besser, gell? Einmal Ladebuchse. Einmal Display und 6S Anschluss. Kurzschluss haben wir schon mal keinen. Labornetzteil. Wir geben Ladespannung drauf. Die geht auch nicht wirklich. Ja, doch, booten würde es. Ah ja, und wir haben kein Backlight. Das sieht man natürlich jetzt relativ schlecht hier. Leider. Aber wir haben noch kein Backlight. Das heißt, das müssen wir uns auch noch angucken, was hier passiert ist. Aber wir haben zumindest mal keinen Kurzschluss. Das heißt, ich muss jetzt nicht unbedingt weiter mit meinem Labornetzteil arbeiten, sondern ich kann den Akku auch hernehmen. Beim Akku haben wir den Vorteil, dass wir den jetzt erstmal anstecken können. Das ist das, was wir jetzt probieren, ob wir überhaupt Durchgang haben. Hoch zum, ich zeige es euch schnell im Mikroskop, hoch zur Backlight-Anode oder ob es die einfach auch mit genödelt hat. Dafür gehen wir auf Spannungsmessung, setzen Plus und Minus an und gucken am zweiten Pin und wir hätten hier die 3,9 Volt. Das heißt grundsätzlich Backlight-Durchgang haben wir. Kann natürlich jetzt heißen, dass muss man jetzt halt mal gucken, ob es vielleicht doch, also wir kriegen am Filter kriegen wir die 3,9 Volt. Der wäre eigentlich grundsätzlich okay. Jetzt
kann es mehrere Ursachen haben, dass der Filter doch was abbekommen hat. Ist immerhin, auch wenn er gut ausschaut, möglich. Wie gesagt, der Filter ist eigentlich der erste, der eigentlich immer einen Geist aufgibt bei einem 6S. So super gut würde er nicht ausschauen. Das Problem ist, ich hatte das schon öfters, dass der Filter kaputt war. Obwohl er mir die Grundspannung gebracht hat, aber dann sobald es an die, was sind das, 26 Volt oder so, 28 Volt, ich weiß es gar nicht mehr, sobald die gekommen sind, hat er versagt. Ah ne, seht ihr das? Der ist eigentlich locker. Okay, also der muss auf jeden Fall raus. Unser Backlight-Filter. Und man sieht auch, ich weiß nicht, ob ihr das seht, wir haben hier eine klitzekleine Lötkugel. Und solche Lötkugeln deuten eigentlich immer darauf hin, dass da eine Hitzeentwicklung stattgefunden hat, dass irgendwas durchgebrannt ist. Deswegen holen wir den raus, machen einen neuen rein und ich bin mir fast sicher, dass wir dann wieder Backlight haben. Einmal raus. Kurz verzinnen, mehr oder weniger. Backlight-Filter. Wo ist einer hier? Komm raus. Jupp. Da ist er. Setzen wir jetzt hier rein. Unsere JVC-Pinzette, gibt nichts Besseres. Passt, sitzt, wackelt und hat Luft. Und jetzt probieren wir das nochmal, ob wir jetzt unser Display haben. Unser Backlight wieder haben, so wollte ich sagen, Entschuldigung. Einmal drauf. Da kommt nichts durch die Ladebuchse. Entweder sitzt sie gerade nicht gescheit. Jetzt kommt was durch die Leitung. Ah, und siehe da. Wie vermutet, das war der Backlight-Filter. Allerdings natürlich in Kombination mit dem defekten Displaystecker. Das ist jetzt auch der Grund, warum ich einen Festpreis verlange. Der Kunde zahlt jetzt seinen Festpreis und egal ob der Konnektor kaputt war, ob Backlight-Filter, Backlight-IC, Backlight-Diode defekt war, also von dem her, das ist der Grund, warum ich meinen Festpreis habe. Wie ihr seht, funktioniert auch unser Touch. Achso, der ist jetzt dunkel geworden, aber ich glaube, ihr seht es so auch, oder? Ja. Genau. Das war's für dieses Video. Ich sage danke fürs Zuschauen. Was haben wir heute gelernt? Konnektor auslöten, Konnektor einlöten, Konnektor von einem anderen Board klauen und wir haben gelernt, dass der Backlight-Filter auch mal kaputt sein kann, wenn er nicht kaputt ausschaut, also wenn er nicht durchgebrannt ist. Von dem her solltet ihr den Backlight-Filter immer irgendwo im Auge haben. Bitte keine wilden Leiterbahnen legen, wenn ihr euch nicht sicher seid, was ihr macht. Ansonsten
Tja, war's das. Ich sag danke fürs Zuschauen. Ciao.